Es muss irgendwas auf der Erde geschehen. Deswegen haben wir vorhin gehört, wir wissen nicht, ob Gott mit den Menschen, mit den Erdbewohnern etwas Gutes vorhat oder ob das eine Zerstörung ist. Sie wussten nicht. Dann haben die Könige von den Djinn gesagt, hey, zerstreut euch auf der ganzen Erde und bringt mal eine Nachricht da, wo ihr das findet. Sie gehen überall und sie sind sehr schnell. Es gibt 3 Arten von ihnen. Es gibt manche, die können springen und ein Sprung ist hunderte Kilometer. Und es gibt andere, die können fliegen und andere, die leben im Wasser. Hat Allah Ta'ala im Koran gesagt. وَمِنْهُمْ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ. Wie Suleiman, hat ja Djinn, die unter seiner Macht waren. Manche waren nur in den Meeren, in tiefsten Orten von den Meeren. Sie machen raus, das heißt, sie gehen runter. Und manche können fliegen. Und wir werden dazu kommen über die Einzelheiten. Aber lasst uns in diese Geschichte. Auf einmal geht eine Gruppe von 10, 7, 9, 15. Es gibt unterschiedliche Überlieferungen. Egal. Und wir kennen auch ihren Namen. Einer von denen, vielleicht der Führer hieß Zawba'a. Das ist auch ein Sahabi von den Djinn. Pass auf, ein Sahabi von den Djinn von Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zawba'a. Sie haben Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach dem Fajr-Gebet, und passt auf, am Anfang waren 2 Gebete, einer im Fajr und einer am Abend. Er betete sallallahu alaihi wasallam mit den Gefährten unter einer Palme. Nach dem Fajr-Gebet. Sie saßen sich und hörten den Koran. Sie hörten, was Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitierte. Und sie waren so beeindruckt. Was ist das von einer schönen Lesung? Was ist das von einem Koran? Wozu ruft dieser Koran? Und deswegen heißt es, قُلْ أُوحِيَ إِلَيْهِ. Sprich, mir ist ja offenbart und eingegeben worden, dass einige der Djinn die Lesung des Korans belauschten und darauf bekannten. Gleich haben sie die Wahrheit erkannt. Sie sagten, wahrlich, wunderbar ist diese Lesung ja gewesen, die wir hörten. Rechte Leitung gibt sie. Und sie sagt die Wahrheit. So wollen wir denn auch daran glauben und ihr folgen und niemanden zusammen mit Allah noch rufen und verehren. Die erste Gruppe kam zurück mit der Nachricht. Da gibt es einen Prophet. Da gibt es einen Prophet und ihm wird offenbart. Damit wir zum Thema Al-Jinn und Alam Al-Jinn, die Welt der Djinn, reinkommen. Ihr müsst wissen, dass dieses Thema so alt wie die Erde und wie die Menschheit, die Menschen immer in verschiedenen Zivilisationen haben darüber erzählt, dass es eine parallele Welt, eine andere Welt gibt, den sie ja spürten. In verschiedenen Arten, dass es sogenannte Djinn gibt. Nur die Menschen haben nur spekuliert und haben Geschichten und Märchen in dieser Sache. Sodass die Menschen in 3 Arten, was Djinn angeht, sie sind in 3 Arten. Manche, das sind die Philosophen. Die Philosophen, die haben es abgelehnt. So was gibt es nicht. Die Psychologen, die sich mit Psyche beschäftigen, sie sagen, nein, das ist mehr psychische Kräfte, die ein Mensch besitzt, oder unsere Nafs besitzt auch schlechte Seiten und gute Seiten, und beginnen das einfach psychisch zu erläutern. Und andere von der heutigen Zeit, von den Muslimen sogar, passt auf, von den Muslimen, sie sagen, die Djinn, das sind die Bakterien, die wir jetzt erfunden haben, diese Bakterien, die man mit Mikroskop sieht, und diese verschiedenen Arten von Bakterien und Viren und. Und die Menschen und andere beginnen über die Djinn zu erzählen, wovon sie kein Wissen haben, und beginnen ihnen Bilder zu machen, dass sie einen Schwanz haben oder dass sie rote Augen haben oder dass sie so große Augenbrauen haben oder dass sie Hörner haben und dass sie so viel Haare und jenes, und beginnen das zu malen. Ja? Aber wir Muslime, wenn es um verborgene Welt geht, keiner spricht von sich. Hast du etwas in deinem Hand? Hast du einen Beweis aus Koran und Sunna? Bitte schön.
Ansonsten lass deinen Kopf, deine Sachen, deine Erzählungen in der Seite. Und deswegen, die Ulama haben hier feste Sachen gemacht. Und zwar, was sind diese Djinn? Allah subhanahu wa ta'ala hat Menschen erschaffen und hat die Engel erschaffen und hat die Djinn erschaffen. Die Menschen sind aus Lehm erschaffen. Unser Ursprung ist ja Lehm, aus Lehm. Und danach wurden wir erschaffen. Aber jetzt ist Lehm nicht mehr zu finden. Du findest nur Knochen und Fleisch, richtig? Aber unser Ursprung ist ja aus Lehm. Die Engel sind aus Licht erschaffen. Und die Djinn sind aus Feuer erschaffen. Allah Ta'ala sagt, وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِّن نَارٍ. Und er hat den Djinn von Feuer und von dieser Flamme, die oben an dem Feuer sich befindet, von dort hat Allah subhanahu wa ta'ala, von diesen Substanz hat Allah subhanahu wa ta'ala die Djinn erschaffen. Das heißt, ihr Ursprung ist Feuer. Das heißt nicht, dass sie jetzt Feuer sind. Genauso wie du. Du bist nicht aus Lehm. Deswegen gibt es manche Leute, die sagen, die Djinn werden in Jahannam gar nicht bestraft, weil sie aus Feuer sind. Deswegen werden sie gar nicht Feuer. Was? Sie werden Feuer gar nicht fühlen. Ein Gelehrter saß und einer kam zu ihm, er wollte die Leute in Zweifel bringen. Er sagt ihm, ihr sagt, dass die Djinn in Jahannam verbrannt werden. Sie sind doch aus Feuer. Feuer verbrennt kein Feuer. Der Gelehrte nahm einen Stein und er hat ihn mit dem Stein geschmissen auf den Kopf, bis er blutete. Er sagt, warum hast du mich geschlagen? Was habe ich dir getan? Er sagt, du bist doch auch aus Lehm erschaffen. Das ist auch Lehm. Warum hat dir das wehgetan? Und warum, wenn wir jemanden im Lehm begraben, dann wird er sterben? Ja, das heißt nicht so. Aber sie sind aus Feuer erschaffen. Al-Jinn, wie die Gelehrten das definieren in ein paar gezählten Worte. نوع من الأرواح العاقلة المريدة المكلفة على نحو ما عليه الإنسان. Die Djinn, das sind auch Seelen, genauso, also wir haben menschliche Seele, sie haben auch Seelen. Murida, das heißt, sie haben Willen und sie haben Verstand, genauso wie der Mensch. ولكنهم مجردون عن المادة البشرية. Aber wir können sie nicht so mit Hand oder mit den Augen spüren oder sehen. مستثيرون عن الحواس. Die sind versteckt von unseren Sinn, also dass wir sie erkennen können. Die sind versteckt. Deswegen heißen sie ja Djinn. Djinn kommt von Stitar. Wenn etwas versteckt ist, das ist Ijjan. Ijjanna, sagt man in Arabischen. La yurawna ala tabi'atihim. Keiner sieht sie in ihren eigentlichen Gestalt. Keiner. Wenn jemand sagt, ich habe den Djinn in seinen richtigen Gestalt gesehen, sag ihm, das kann niemals sein. Wir kommen noch dazu, warum das nicht sein kann. ولا بصورتهم الحقيقية, also nicht im richtigen. ولهم قدرة على التشكل. Und sie können sich schnell ihre Gestalt umändern und umformen. Und sie können sogar Gestalt von bestimmten Geschöpfen nehmen, wie Tieren, wie Menschen und wie andere Geschöpfe, wie zum Beispiel Insekten oder ähnliches. Und es gibt Djinn und es gibt Shaitan. Shaitan ist ja gehörtet von den Djinn. Es gibt Menschen und Djinn. Und nicht jeder Djinn ist Shaitan. Den haben wir gerade gelesen. Sie sagen, von uns gibt es gläubige Muslime und auch ungerechte Ungläubige. Shaitan, Iblis, er gehörte zu dem Djinn. Denn die Djinn waren vor den Menschen. Allah Ta'ala sagt, وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. Das heißt, und der Djinn haben wir erschaffen vor den Menschen, aus Feuer. Also, deswegen sagt Allah Ta'ala, إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ
ففسق عن أمر ربه. Außer Iblis, er gehörte zu dem Djinn